wenn euer Kind ab Schulalter, meistens so 3., 4. Klasse, so fängt das meistens an und dann auch die Älteren, die Teenies, wenn die über Kopfschmerzen klagen. Ne, dass man sagt, die haben das jetzt immer mal wieder, Kopfschmerzen regelmäßig, eher in den Abendstunden zum Beispiel oder morgens schon, wenn sie aufstehen tatsächlich und die Kopfschmerzen sind da, dann sollte das natürlich irgendwann, wenn es länger geht, auch abgeklärt werden. Als erstes steht immer an, dass man zum Beispiel zum Augenarzt geht und dann macht man ein Kopfschmerztagebuch mal über 4, 5 Wochen, damit man mal sieht, wie lange, wo sind die Kopfschmerzen und so, das kann man sich auch runterladen online. Wenn die Kinder dann bei mir sind oder die Jugendlichen, dann sage ich immer, die sollen die Hände rechts und links hier auf die Seite, auf die Schläfen, aber komplett hier so legen und die sollen mal auf die Zähne beißen. Vor allem merkt ihr, hier wird ein Muskel dick. Das ist der Musculus temporalis. Das ist einer unserer Kaumuskeln. Und wenn man hier drückt, bei mir sieht man es ganz gut, dann wird hier der Muskelbauch dick. Und an diesem Muskelbauch, deswegen muss man drauf beißen, da geht man dann mal rein und schaut und drückt da mal drauf. Ne? Also schon so an einem Punkt und geht den mal so durch und dann weiß man immer wieder und guckt, hier ist der Muskelbauch, da drücke ich wieder und da drückt man. Und wenn man da einen Punkt findet, wo man denkt, boah, das ist ja wie ein Messer, als hätte man mir da reingestochen. Die Kinder sagen, aua, oh, das tut richtig dolle weh an der Stelle. Dann ist das schon mal ein Hinweis auf eine bestimmte Sache. Nächster Test ist dann, dass ich mir hier den Kaumuskel, der liegt ungefähr hier an der Stelle, Massetermuskel, das ist der Kaumuskel, und da auch draufbeißen, dann sieht man, wo er dick wird, und dann hier an den Ansätzen hier unten oder da oben, der setzt sich auch da oben an, da mal drücken und gucken, ob hier irgendwo stark schmerzhafte Punkte sind. Beim dritten Test gehe ich entweder mit einem Handschuh in den Mund rein, aber der Muskel, der gemeint ist der kleine Kiefermuskel. Es gibt einen ganz kleinen und da muss man da, hinter dem letzten Backenzahn, da nach oben. Da ist dann so, wo der Knick ist, da drückt man rein. Und wenn da rechts oder links dann auch so, das richtig dolle wehtut, ist das ein weiterer Hinweis. Und der letzte Test ist, die Kinder sollen das so in die Hand nehmen, so, hier aufs Kinn und dann runterziehen, so weit es geht. Richtig stark, weit aufdrehen. Und dann, wenn das offen ist, den Kopf nach hinten beugen und gleichzeitig runterziehen. Wenn man dann das macht nach hinten und die Kinder sagen, oh mein Gott, ja klar, zieht das überall. Wenn ihr das jetzt mal zu Hause macht, könnt ihr das ja auch sehen. Aber wenn es wirklich da drinnen, hier drinnen plötzlich wirklich richtiger starker Schmerz sich einstellt, nicht so der Druck, sondern richtig starker Schmerz, war das der 4. Test, der fast schon die Konstellation. Manchmal haben die Kinder hier weniger, dafür da mehr oder so. Aber wenn diese Kombination da ist, spricht das sehr für einen Bruxismus. Bruxismus bedeutet entweder, also dass die Zähne geknirscht werden in der Nacht oder, was auch sehr häufig ist, also beim Knirschen würde man das sehen, ne? Weil die Zähne, die Backenzähne sind dann wie so abgerieben. Die sehen aus wie so Elefanten-Backenzähne, die so ganz oben abgerieben sind. Bei den Kindern, es gibt auch Menschen, die knirschen nicht, sondern die beißen in der Nacht ganz feste mit unfassbarer Kraft auf die Zähne drauf. Das sieht man an den Zähnen meistens nicht so stark und man hört es auch nicht. Deswegen ist es nicht so, dass die Eltern wissen, ja, der knirscht. Beim Beißen kriegt man das nicht mit. Aber natürlich durch dieses massive Drücken sind diese Muskeln einfach verkürzt und da drin. Und deswegen tun die sind einfach, wie gesagt, verspannt, massiv verspannt. Und deswegen kriegt man einfach sehr schnell sehr starke Kopfschmerzen. Schon bei kleinsten Anstrengungen tagsüber. Erstens erstmal zum Zahnarzt, dass der eine Beißschiene drauf machen, also dass eine Beißschiene angepasst wird, einfach für die Nacht, damit die Kinder erstens, wenn sie knirschen, die Zähne nicht abreiben, aber einfach damit ein gewisser Abstand zwischen dem Kiefer ist, damit die Kraftwirkung nicht so stark ist. Zweitens brauchen sie auch Physiotherapie. Ich schreibe auch immer Physiotherapie für das Kiefergelenk auf. Also letztendlich nennt man das dann Bruxismus oder kraniomandibuläre Dysfunktion, CMD. Das heißt, Kiefergelenk funktioniert nicht richtig, weil das hier alles irgendwie schmerzhaft ist und sonst irgendwas. Alles muss halt gelockert werden. Diese Übung häufig hier sehr stark verspannt und die massieren meistens auch bei der Physiotherapie dann auch mit dem Handschuh im Gaumen, wenn der Patient das toleriert, damit alles endlich mal ein bisschen resettet wird und vom Tonus, von der Spannung runterkommt. Zusätzlich muss aber jeden Tag, morgens und abends am besten, die verspannte Muskulatur in Eigenregie, ich leite dann die Kinder an, dass sie mit diesem Beißen, dass sie gucken, dann suchen sie sich die Punkte und dann wird dort an der Stelle einfach massiert, so lange, 1-2 Minuten, bis dann der Schmerz weg ist, aber man so ein bisschen noch vielleicht Druck spürt, aber nicht mehr diesen hellen Schmerz. Und wir wollen ja hier den kleinen Kiefermuskel dehnen. Das heißt, diese Übung
und dann nach hinten den Kopf ziehen und dann so, dass es leicht schmerzhaft ist und das dann halten, so lange, bis man merkt, dieser Schmerz ist weg. Also die Dehnung hat jetzt dazu geführt, dass der Muskel, sage ich mal, einen neuen Tonus hat, also eine neue Spannung. Das muss jeden Tag gemacht werden. Und wenn man das macht, und das war auch die Ursache natürlich, dann werden die Kopfschmerzen deutlich besser.